Nina und Thorsten und der Yukon, den man gar nicht mehr erkennen kann als Yukon, denn ihr habt den ein bisschen gepimpt. Sag mal, der war so, der kam so? Nee, da haben wir schon einiges dran umgebaut. Die Basis hat für mich gestimmt. Der sagenumwogene Sechszylinder war dabei. Ja. Und reiner Zweisitzer, beziehungsweise für 2 Personen, das war uns wichtig. Längsbetten, weil wir groß sind. Das war eigentlich so die Kaufentscheidung für das Auto. Und dann, ja, wie man sieht, wurde noch einiges daran optimiert, ja, angepasst. Solar habt ihr drauf gemacht? Solar haben wir noch drauf gemacht, war nicht original mit dabei, genau. So, du bist Traumfahrt-Ingenieurin. Ja, genau. Und führe hier meine Reisen. Nee, stimmt nicht, aber du hast mit entschieden, was ein Auto gekauft hat, gell? Ja, natürlich. So. Denn ihr seid individuell unterwegs, du bist Handwerkerin. Ja. Darf ich sagen, was du machst? Ja, natürlich. Du bist Friseurmeisterin, Genau. korrekt? Ja. Friseurin, Genau, Friseurin. Hast eine tolle Frisur, muss ich sagen, heute. Strähnen, ist das immer viel Aufwand? Natürlich, klar. Ja. Sehr intensiv, klar. Aber das Ergebnis ist Hammer, wenn man teilweise natürlich die Mädels sieht, die sich das komplett blondieren. So kann man viel Zeit rausschinden, so ein bisschen am Ansatz, oder? Ja, ganz genau. So ist Wenn man das. den richtigen Koloristen am Werk hat, dann auf jeden Fall. Farbe ist auch so ein Thema, oder? Genau, genau. So, wir haben hauptsächlich Männer als Kundschaft, deswegen werden wir jetzt nicht so viel über Färben reden. Ja, die sind ja alle grau, die dürfen das auch. Genau. Dein Mann ist gefärbt? Nee. Nee, alles Natur. Natur. Alter von dir? 43. Echt? Ja. Du hast kein Graues, lass mal kurz gucken. Ganz wenig. Ganz Das ist, wenig. Gute Pflege von meiner Frau natürlich. genau. Ne? So, komm, wenn ihr mal gerade links neben mich kommt und dann gehen wir mal gerade hier, schauen uns das Schätzchen mal an. Es hat einen ganz bestimmten Grund, warum ihr heute in Saarbrücken seid. Ich habe hier meinen Riesenhaufen mal direkt daneben geparkt. Ihr seid nämlich Offroad unterwegs, steht meistens frei. Also wir probieren es. Also wir versuchen irgendwie das, was machbar ist, auszunutzen. Also wir lieben den Minimalismus im Sinne von Camping und die Freiheit einfach, ne? Dieses Gefühl, in der Natur zu stehen. So, ihr könnt ja jederzeit starten hier mit dem Gerät. Habt ihr einen Parkplatz dafür? Ja, genau. Der ist immer bei uns quasi geparkt am Grundstück. So, Topspin, der war schon drauf? Nee, das wurde nachträglich quasi dran gebaut, weil wir haben vor, im kommenden Jahr Richtung Tunesien und Marokko zu fahren, wie vielleicht so viele. Und da ist das mit Sicherheit ein Pflichtprogramm. Und ansonsten sieht es natürlich auch ganz cool aus. Ne? Ja, du bist ja kurz vor der Rente. Du bist im Bereich Entwicklung von Soundsystemen, so kann man sagen, plus minus. Ja, mein ganzes Leben dreht sich um Audiotechnik, Lautsprecher, Kopfhörer und im Prinzip Passion und Hobby zum Beruf gemacht. Ja. Ist das Soundsystem in dem gut gewesen? Weil ich finde das ganz fürchterlich, was da Mercedes-Benz CMS reinmacht. Katastrophe, ja. Natürlich. Da habe ich noch einiges optimiert, aber ich habe tatsächlich das originale Setup drin gelassen und habe überwiegend die Akustik. Ich habe einen Verstärker mit eingebaut, genau mit DSP, alles eingemessen und hauptsächlich quasi die Verkleidung und Blechteile entsprechend noch entdröhnt und gedämmt. So, Yukon, der kam ja von der Stange. Der Möbelbau, ist der Offroad tauglich oder fängt der an zu klappern, wenn ihr mal ein bisschen unterwegs seid? Also Hand aufs Herz. Ja, Hand aufs Herz. Also der Geräuschpegel ist schon sehr vorhanden. Also da muss man schon einiges modifizieren auf jeden Fall. Ja. Das habt ihr gemacht, oder? Das haben wir gemacht, ja. Ja. Also man muss viele Autos natürlich entklappern. Das ist hier natürlich bei dem Hilux, da klappert nichts. Da ist aber auch keine Küche eingebaut, kein Bad, kein Bett hinten drin und so weiter. Das bin ich schon gewohnt. Ist der hart eigentlich oder ist das Fahrwerk gut abgestimmt? Fahrwerk ist eigentlich ganz gut abgestimmt. Auch das ist original. Das war so meine persönliche Überzeugung. Wenn man wirklich irgendwann Teile braucht, um was ersetzen zu müssen, also Originaldämpfer sind drin, Originalfedern. Aber es ist ein Roadmaster-Fahrwerk noch verbaut auf der Hinterachse, sind Zusatzfedern, aber alles mechanisch, das war mir wichtig und im Notfall kann man auch ohne fahren. Und von daher, ja, zum großen Teil ist es ein Originalfahrwerk. So, der Sog war schon drin? Der Sog war schon drin, mittlerweile aber als Dummy, weil wir haben jetzt kürzlich erst umgerüstet auf eine Trockentrenntoilette. Genau. Aber trotzdem dient es noch als Abzug entsprechend. So, ein Sandblech habt ihr noch drauf gemacht. Das ist natürlich auch der Optik, aber haben ist besser als brauchen. Ja, in der Tat. Also durch das, wo es der Werksallrad nur ist, also wirklich mal am Strand dort unterwegs ist, im Sand. Ich glaube schon, dass sie eine Daseinsberechtigung haben. Wir wollen es nutzen. Wir hoffen natürlich nicht, dass wir es brauchen, aber sie sind dabei. Und vielleicht auch unkonventionell sind es GFK, Sand
Bleche. Ich zeig's mal gerade echt. Ja, natürlich, Bleche ist der falsche Begriff, ne? Aber hier Ist aber nicht nachhaltig. Das heißt, wenn du die jetzt nach 50 Jahren wegwirfst, die kann man schlecht entsorgen. man kann diese Beschichtung immer wieder nachträglich quasi erneuern. Das Also hält ewig. Ich denke, es hält ewig, ja. Ist das auch belastbar? Kann man da drauf fahren? Also in der Tat habe ich es nie selbst ausprobiert. Ja. Da ist ein bisschen Glück mit dabei wahrscheinlich, wenn man es wirklich braucht. Aber alles, was ich gehört, gelesen und gesehen habe, sind die sehr gut, aber relativ selten in der Szene. So, und die Heizung läuft. Heizung läuft, genau. Truma Diesel, ja, war ganz lange Zeit nicht zu kriegen. Gibt jetzt ein neues Bedienteil, damit kannst du das ganze Reisemobil mitsteuern, hast du gesehen? Ja, ich habe schon die iNet X, die in das neue Display eingebaut, aber nur notgedrungen, weil das Original CP Plus war defekt. Und da dachte ich, okay, ich nehme dann gleich das Neue. So, komm, wir gucken mal hinten rein, denn es gibt einen besonderen Grund, warum wir hier sind. Wir werden es noch nicht verraten. Du kriegst nämlich noch ein Auto. So, aber wir wollen noch nicht genau sagen, welches. Der eine oder andere hat es vielleicht schon gesehen. Anhängerkupplung war ab Werk? War ab Werk dabei, genau. Haben wir auch schon oft genutzt. Sag mal, der hat jetzt in den letzten 2 Jahren, der ist fast 2 Jahre alt, hat der fast 30.000 € an Wert gewonnen. Das ist doch sensationell, oder? Ja, ich glaube, es kommt selten vor, dass ein Auto oder vielleicht ein Wohnmobil an Wert gewinnt. War natürlich kein Kaufgrund für uns, aber ist natürlich ganz schön, dass es so ist. Ja. So, das war schon gerettet hier? Nee, das habe ich selbst gemacht. Wie selbst? Ja, klar. Okay, cool. So, das hier ist auch einer von diesen Radträgern, die ich mir immer gerne ums Ohr haue. Das ist so, ist euch das jemals passiert? Nee, ist einfach zu hoch, oder? Ja, gut, wir sind beide relativ groß, also heißt immer Kopf einziehen, wenn man die Tür öffnet. Mach mal auf bitte. So, dass wir da mal reingucken. Also 4x4, das ist noch der legendäre 6-Zylinder hier. Ja, genau. Krass. So, mal gucken, ob ihr ordentlich seid. Alles schön in Euroboxen verpackt. Immer aufgeräumt. Das Setup ist so, wie wir kamen, original. Der Grundausbau, ja. Wir hatten ja schon das Thema Qualität des Ausbaus. Also das ganze Auto habe ich leer geräumt. Das war alles draußen und habe alles nachträglich nochmal optimiert. Schränke auch draußen? Alles. Wie alles? Du hast rückgebaut? Der war komplett nackt wieder. Weil die, also vielleicht außer den Dachhimmel, aber ansonsten Möbel waren alle wieder raus. Die habe ich alle nochmal separat entklappert, entrappelt, also richtig. Aber das haben wir nicht abgesprochen. Ich weiß ja, dass die Dinger rappeln. Also wenn du da hier so einen Yukon kaufst, ich glaube, der Hersteller ist Frankia, oder? Frankia, genau. Frankia. Die machen das ja schon ganz gut. Aber das hier sind ja nochmal andere Voraussetzungen. Du fährst damit durch Stock und Stein. Also ich sage nichts über Frankia, aber mein Qualitätsanspruch ist ein ganz anderer. Und bei mir kommt diese Belastung Audiotechnik und ein empfindliches Gehör. Also das rappelt dann auch noch mit alles. Ja, genau. Ja, alles. Also wie gesagt, es sollte so leise wie möglich sein und das habe ich jetzt, glaube ich, geschafft mit sehr viel Aufwand. Der Grund, warum wir fertig gekauft haben, war eigentlich, dass ich wenig Zeit habe und ich wollte eigentlich nichts selbst machen. Aber ich bin dann eigentlich dazu gezwungen worden, ja, dann doch nochmal alles zu zerlegen. Ja. Also ich kenne das nämlich. Jetzt ist es so, das heißt, du kannst über Stock und Stein fahren. Der Möbelbau ist relativ still. Ja, also es gibt wirklich nur noch ganz kleine, wenige Stellen. Das ist aber eher im Aufbau. Die Schiebetür, die ist relativ schwer. Da gibt es ab und zu mal ein Geräusch. Aber der Möbelbau als solcher funktioniert wirklich jetzt hervorragend. Auch So. das Konzept finde ich gut, so wie es aufgeteilt ist. Das passt für uns. Da habe ich auch nichts dran geändert. Längsbetten, oder? Was haben wir hier? Genau, ja. So, also Längsbetten mit drin. Wir können ja gleich mal reingehen. Können wir uns das Ganze mal angucken. Da ist Brennholz. Ja, könnte man noch als Brennholz benutzen, aber ich habe es als Zusatz-Auffahrkeil noch immer genutzt. Wenn man wirklich mal komplett Offroad irgendwo steht, dann muss man keine Steine suchen und sonstiges. Hast du keine Hubstützenanlage verbaut in deinem Offroad-Fahrzeug? Viel zu schwer. Vielleicht ein guter Punkt. 3,5 Tonnen bei dem Setup ist eng, oder? immer an der Kante. Ja. Und deshalb gucken wir, dass wir beide schlank bleiben. Genau. Ich zeig's mal gerade. Also beide schlank. Das ist jetzt kein Spaß. Das heißt, ihr seid wirklich an der Grenze. Das heißt, das Beste, natürlich die Sachen klein packen, Unterhose dann 3-mal waschen statt mitnehmen. Ja. Aber ist jedes Gramm zählt, oder? Ja, definitiv. Also wir sind schon so, dass wir alles dabei haben, was wir wollen. Das ist wichtig. Wir fahren auch immer noch mal auf die Waage. Wir wollen einfach auch selber kein Risiko eingehen und haben aber Gewicht gespart dort, wo es ging. Also, sag mal grad, also ein ganz großes Highlight, da habt ihr mich informiert drüber, was ich unbedingt filmen soll, ist, glaube ich, das Highlight hier von dem Auto, ist der Halter für die Küchenrolle. Wenn du mir den mal gerade einmal kurz zeigst. Ja. Das wird das Highlight für meinen Mann. Also Ganz Küchenrolle genau. ist total wichtig. Ja. Ja. Und eigentlich ist es ein Klopapierhalter, glaube ich.
Das habe ich noch nie gesehen, das ist ja genial. Das ist angeklettet, oder? Ja, angeklettet. Ja, also ich habe hier diese Verkleidungen auch alle ausgetauscht nochmal gegen leichtes Material. So Du hast den ganzen Haufen komplett auseinandergebaut. ja, genau. Und wieder zusammengebaut. Ja. Und hast dann geguckt, der Möbelbau, der war wahrscheinlich auch nicht verklebt und verzapft. Du hast beides gemacht jetzt, oder wie? Also man sieht, dass sie eine gute CNC-Fräse haben und dass sie grundsätzlich vielleicht Möbel bauen können, aber das Montieren, also da ist noch ganz schön Luft nach oben. Deshalb musste ich alles wirklich nochmal zerlegen. Sehr schön. Also, wenn ihr so ein Auto habt, meldet euch bei genau. dir. Ich weiß, wie es Denn geht jetzt. du hast ja Bock drauf unbedingt. Du würdest auch für 2.000 € das nochmal machen, oder? Ja, für weniger natürlich. Ja. Die Elektrik hast du natürlich auch auseinandergenommen, oder? Wenn du die Möbel alle geholt hast. Genau, die war zum Teil auch mit draußen, aber wieder genauso hergestellt, wie es vorher Die war gut. Ja, das war okay. Okay, super. Boden auch irgendwas gemacht? Nee. Nee, Boden war drin, der ist natürlich verklebt. Habe an einigen Stellen nachgeklebt, so von der Seite noch ein bisschen. Das war vielleicht eher Kosmetik. Aber das Hauptthema waren tatsächlich die Möbel als solche. Seki war gut eingebaut. War in der Tat auch schon halb draußen, habe ich auch nachoptimiert. Die Schrauben wurden teilweise daneben geschraubt und so. Also es war schon, es sind viele Stellen, ich will gar nicht alles aufzählen, weil ich habe mich viel geärgert. Gut, sieht man ja nicht, die Stelle. Ist doch dann nicht so schlimm, oder? Ja, es ist halt alles schnell gemacht. Und, Gut, du kommst aus der Nähe von Stuttgart, da wird Porsche gebaut, da hat man Qualitätsanspruch. Du bist Saarländer, da wird schon mal geknaubt im Saarland. Aber das, was du gesehen hast da, geknaubt heißt ein bisschen gefuscht, oder? Also ich habe einen hohen Anspruch an Qualität und dann muss man halt noch mal ein bisschen nacharbeiten. Ja. So, wir werden euch gleich verraten, warum wir hier sind, denn es wird gleich ganz spannend werden. So viel kann ich euch sagen. Komm, wir gehen mal vorne rein. Was ist da drin in den Wannen? Das hier ist ein Zusatzfach für Werkzeug? Werkzeuge und so weiter. Und hier unten ist natürlich noch die Gasflasche, eine extra kleine, um Gewicht zu sparen. Zum Kochen. Zum Kochen, genau ausschließlich zum Kochen. Boah, ist die klein. Geht's noch kleiner? Es gibt sogar noch kleiner, also wäre zu überlegen, also wir kochen schon viel und regelmäßig. Wir waren jetzt 4 Wochen unterwegs und sie ist immer noch über halb voll. Also Ach, das Gelbe ist ein Stromkabel. Ich dachte, das wäre die Gasverlängerung. Ja, genau. So, mach mal zu. Dann kannst du hier auch mal zumachen, dass wir nicht unnötig hier Diesel verheizen. Der ist ja teuer, auch in Stuttgart. So, genau, den Kopf hast du schon gemerkt, oder? Das ist übrigens, ja, Yukon, da hast du es drauf gelassen, das Yukon. Hätte man ja auch abmachen können, aber du bist stolz drauf. ja, ich finde es ein passender Name und in der Größe hat es jetzt gepasst, noch das Logo, ja. So, Originalbereifung, das macht doch Sinn. Da kriegst du überall Felgen nach und alles. Auch die hast du gerettet? Nee, die ist original. Das ist die größte Mercedes-Benz Stahlfelge mit 17 Zoll. Und die größtmögliche Bereifung, klar trotzdem Tacho-Anpassung, wurde noch gemacht. Man kann aber immer noch so viel Luft ablassen, dass man eine sehr hohe Aufstandsfläche hat. Das ist ja auch ganz wichtig, zu wissen, wie man fährt. Du sagst, den Allrad hast du noch nie verwendet. Doch, wir sind mit Allrad schon gefahren, keine Frage. Wir sind auch wirklich schon extrem gefahren. Mit Sicherheit wäre eine Sperre oder so noch besser gewesen, aber Achso, die Sperre habt ihr nie verwendet? nee. Also von daher, es funktioniert wunderbar für das, was wir machen. Und Beziehungsweise der hat keine Sperren. Ihr habt gesagt, ihr habt es noch nie vermisst, oder? nee, genau, der ist komplett original. So, der neue Allrad soll ja noch viel besser sein, aber hier, der ist zuschaltbar, der hier? Genau, zuschaltbarer Allrad. Allrad. So, der spart jetzt ein bisschen, der ist normalerweise heckgetrieben dann, oder? Wenn er, Richtig, ja. so, habe ich ja auch. Ist im Winter, wenn du Power hast, auch mit Vorsicht zu genießen, oder? Im Schneebetrieb waren wir in der Tat noch nicht. Aber bei Passfahrten oder so, da merkt man natürlich schon auf der Hinterachse, dass da einiges durchdreht. Ja. So ist das. Mach mal auf, bitte. Boah, ist der schön. Den würde ich ja so nehmen. Man darf ja gar nicht verraten, was du damals bezahlt hast. Denn das sind heute Preise, die kann man sich gar nicht mehr vorstellen, dass die mal bezahlbar waren, oder? Ja, es war damals schon entsprechend viel Geld, aber heute ist es ja fast schon ein Renditeobjekt. Ja. Ja. Wenn da Leute kommen und sagen, mein Gott, ich überweise mal 5 Bitcoin. Nee, die wird nicht lang im Moment, ja. 20, nee, Spaß beiseite. Project Camper, da habt ihr euch ausgerüstet aus Hamburg. Ja, genau, da haben wir die Isoliermatten für die Frontscheibe von außen entsprechend.
Snorkel ist mit drin. Du hast ihn hier richtig schön böse gemacht. Das finde ich gut. Ich stehe ja auf böse. Ich zeige nochmal gerade meinen Buschcamper, der da vorne steht. Aber das ist eine prima Sache. Zumal der steht vor der Tür. Ihr könnt immer starten, wann ihr wollt. Könnt jederzeit losfahren. Jederzeit. Auch Kurztrips am Wochenende machen wir natürlich spontan. Und Städte auch? Städte weniger. Also wir lieben wohin? Natur, Schwäbische Alb. viel Frankreich, Schwäbische Alb, genau. Ja, auch mal Schweiz, Österreich natürlich. So, ihr seid ja Saarländer. Wir sind in der Autogalerie Saar. So viel können wir schon mal verraten. Bei einer Marke, die in Frankreich sehr beliebt ist. Alpine. Eine Alpine habt ihr euch gegönnt. Die werden wir gleich mal zeigen. Die steht original verpackt. Ihr habt sie wirklich noch nicht gesehen, oder? Nee, wir haben sie noch nicht gesehen. Ehrlich nicht? Nein, Nee. sie ist noch verpackt. Du kannst ja gar nicht lügen, oder? Nee. Also, ihr habt sie wirklich nicht gesehen. Ich darf mal reingucken bei euch? Ja, klar. Komm, wir gehen mal rein. Oder das ist die Trittstufe, die war schon? Nee, die habe ich auch nachträglich dran gebaut. Die Originale war eigentlich auch, hätte man auch weglassen können. Ja, schwierig, sage ich mal so. So, ich gehe mal vorsichtig rein. Ist ja Offroad, da kann ich mit Schuhen rein. Aber wir gehen da nicht aufs Bett drauf. Dann gucke ich mal gerade, ob ich hier einen Haarföhn entdecke bei dir. Das ist so. Oder ein Glätteisen. Sehe ich nicht. Wenn ich im Campingurlaub bin ich da eigentlich eher etwas minimalistisch unterwegs. Ein Max-Fan. Ja, ja. Ich liebe diesen Max-Fan. Das ist der beste Lüfter der Welt. Bisher haben sie mir noch keinen geschickt, liebe Max-Fan-Leute. Also ich will demnächst mal einen kostenlos haben. So viel Werbung, wie ich schon für euch gemacht habe. Du kannst ihn bei strömendem Regen offen lassen. Ja, absolut. Also die Durchlüftung ist genial. Auch die Fahrgeräusche halten sich in Grenzen. Als Original Heki war unter aller Kanone. Kanone, geräuschmäßig. Und das ist wirklich super. Vor allem auch, um die Feuchtigkeit entsprechend rauszubekommen, weil wir auch im Winter unterwegs sind. So, das Bett dominiert, so muss man sagen. Das hier ist ein besonderer Grundriss, denn es ist ein echter Zwei-Personen-Grundriss, bei dem nicht eine riesen Sitzgruppe irgendwas stört, sondern Schlafen, Duschen und Frühstücken ist quasi mit drin. Du kannst auch hier dran arbeiten, das geht sehr gut. Auch der Tisch, den habt ihr modifiziert? Genau, den haben wir jetzt gerade vor kurzem gesagt, es muss ein bisschen mehr Naturoptik rein. Wir haben die Platte ausgetauscht gegen 2 ultraleichte Holzplatten und entsprechend eingeölt. Und das ist unser neuer Tisch. So, zeig mal gerade hier vorne. Das ist dein Cockpit. Wer fährt denn? Du auch mal? Ich fahre hauptsächlich. Nochmal bitte. Ich fahre hauptsächlich. Auch eine Frau kann sowas fahren. Nein, habe ich doch nicht gesagt. Das hast du jetzt gesagt. Ja. Nein, ich habe nur gesagt hauptsächlich, weil das hier ist ja so ein Auto, wo die Männer sagen würden, hey, ich fahre mal, ich zeig dir mal, wie es geht. Aber der lässt sich leicht fahren? Der lässt sich einfach wie ein PKW fahren. Man sitzt ja auch schön hoch, vor allen Dingen. Man hat ein super Gefühl. Die kurze Schnauze, man kann nah irgendwo dran fahren. 6 Meter, kompakt. Also ich finde, ich habe jetzt gar keine Probleme damit und traue mir das auch zu. Ja, hier ist dein Reich. Jetzt muss ich mal gerade gucken. Ja. Nein, das hast du schon wieder angesprochen gefühlt. Das ist gar nicht so. Ich habe deinen Mann angeguckt. Der hat nämlich einen Fluxkompensator hier eingebaut. Ach so, ja. Genau, ja. So, deswegen habe ich gesagt, dein Reich. Du bist ja auch Techniker. Nicht, dass du nicht weißt, was ein Fluxkompensator bist. Du bist so ein Skateboarder, ein bisschen ein Verkappter? Ganz früher mal, ja. Ich fahre ja auch Skateboard, das weißt du. Echt? Ja, ich fahre Skateboard. Elektro-Skateboard und ist ein bisschen einfacher. Ja, aber nee, ohne Witz. Also fahre ich, ich habe zum 50. ein Elektro-Skateboard geschenkt bekommen und das habe ich dann auch geübt. Zunächst mit Körperganzschutz. Hat man dann so eine Fernbedienung dabei? Ja, Fernbedienung dabei. Macht Höllenspaß. Und habe mittlerweile 12.000 Kilometer zurückgelegt auf dem Skateboard. Also schon ziemlich cool. Bitte mal öffnen. Ihr kennt ja meine Videos. Also man kann es einmal von innen öffnen. Boah, Schande, ist ja gar nichts drin. Nein, leider habe ich vergessen, das Bier einzupacken. Und das Tolle ist, man kann, wenn man halt hier, so wie jetzt nach außen steht, auch ihn von außen öffnen. War der Kühlschrank denn wenigstens gut? Ja, der war okay. Ja. Also Der war absolut, okay, ja. gut. Aber ich hoffe, es guckt niemand von Frankia dieses Video. So, aber mir ist das egal. Ihr seid ehrlich. Ich darf mal reinschauen? Ja, natürlich. Das ist natürlich genial. Ihr könnt... Sag mal, die Tür, war die schon so leicht, oder? Boah, ist das schön warm hier drin. Und das Standheizung ja, funktioniert. Genau. Was Standheizung. wir an sich jetzt nochmal diese Trenntoilette, die ist noch nicht ganz final verkleidet. Das ist wirklich erst 4 Wochen alt. Eine Tridino, habe ich ja ein Video drüber gemacht. Hast du es gesehen? Ja, genau. Hast du gesehen? Ja. So, Tridino, die stinkt wirklich nicht? Wir haben sie jetzt schon länger im Einsatz gehabt. Das geht wunderbar, also perfekt, auch ergonomisch funktioniert das alles super. So, du hast einen coolen Durchvorhang, der hätte auch bei dir aus dem Salon sein können, oder? Ganz korrekt, genau.
Richtig schön. Marc zieht sich hier weiter. Ja, da muss man vielleicht sagen, ein Original ist so eine Trennwand aus Plexiglas und Aluminium. Also das ist auch sehr, sehr mangelhaft. Und da haben wir gedacht, okay, wir machen einen Duschvorhang. Sieht zwar ein bisschen klassisch aus, aber funktioniert wunderbar und ist zudem auch noch leichter. Also hast du schön umgebaut. Langt das Wasservolumen für eine Reise? Du meinst die Gesamtmenge, was im Auto ist. Das sind also, wenn auch Boiler gefüllt ist, glaube ich 110 Liter. Also wir haben noch nie Probleme gehabt. Ja. Sehr schön. So, damit haben wir euer Auto mal gezeigt. Du bist ein großer Mann. Das Bett hat 2 Meter ungefähr. Ich glaube 1,97. Danke dir das? Ja, das reicht. So, in der Mitte, du fällst auch nicht dauernd mit den Füßen da in das Loch. Nee, geht auch. Also klar, es ist nicht wie zu Hause vielleicht im 2 auf 2 Meter Bett, aber echt perfekt. Wir waren schon wochenlang unterwegs und kein Schlafkomfort einbußen. Was man da sagen muss, wir haben andere Matratzen noch eingebaut und Ist irgendwas original noch an dem Ding? ja, jetzt es kommt schon einiges zusammen. Das hat sich natürlich über jetzt 1,5 Ich darf mal Jahre. zusammenzählen. Ja. Obendrauf der Lüfter ist nicht mehr original. Die Matratzen sind nicht mehr original. Alle Möbel wurden ausgebaut. Das Klo hast du getauscht. Die Heizung ist noch original. Die ist noch original. Die ist noch original. Der Motor ist auch noch original. Ja, genau. So, da kann ja auch, wie gesagt, Dings nichts für. Der Vorhang hier, ist der original? Nee, das haben wir nicht. auch ausgepackt. Ja, das war auch so ein Thema, der hat gerappelt und gescheppert. Das war so eine Schiebetür, Gitter und das hier ist eine tolle Sache und da dachte ich, das baue ich noch mit ein. Ja, Die ist auch gemacht für den Benz hier, oder? ja, speziell für das Modell hergestellt worden Gummidichtungen, ne? und kann man einfach in Deutschland bestellen beim Online-Shop. Online-Shop. Batterien sind original? Die Batterie ist original, der hat schon Lithium-Eisenphosphat drin gehabt mit 105 Ampere, glaube ich. Ja. So, Solar hast du ja aufs Dach gemacht. Okay, soweit habe ich alles verstanden. Ja, kommen wir mal zum eigentlichen Thema. Denn, achso, das Soundsystem, was ist hier vorne verbaut eigentlich noch? Die Fernbedienung? Achso, das ist vom Verstärker. Ich habe quasi eine 4-Kanal-Endstufe eingebaut mit DSP. Also 4-Kanal-Endstufe mit DSP ist drin. Die kannst du damit steuern. Dann hast du RAM-Mounts mit drin. Wer das noch nicht kennt, müsst ihr euch kaufen. Ist nicht ganz billig, muss man sagen, aber über die Airline-Schiene hier, das ist ja sensationell gelöst. Die ist geschraubt, geklebt. Was hast du gemacht? Ja, da bin ich schmerzfrei. Die ist geschraubt. Also Löcher in die Verkleidung rein und mit Gegenmutter, dass es entsprechend hält. Also auch alles zerlegt vorher. Und, Es soll ja nicht rappeln. Also RAM-Mounts sind aus der Luftfahrttechnik bekannt. Da werden teilweise auch Halterungen für gemacht. Also richtig professionell aus dem Offroad-Bereich. Du bist mein Held, ja, denn du hast das gemacht, was ich wahrscheinlich auch gemacht hätte, wenn ich Zeit gehabt hätte. Arbeitsaufwand, mehr als 10 Stunden hast du investiert? ja, so ein bisschen wahrscheinlich schon, ja. 1000? Wenn ich das alles gewusst hätte, hätte ich das Auto selber gebaut. Das ist so mein Fazit jetzt nach dem Ganzen. Weil ich halt schon enttäuscht war, hat man, glaube ich, schon rausgehört. Aber jetzt ist es so, dass wir zufrieden sind damit. Ich habe die Stunden nicht gezählt und ja. Ja. Aber es hat sich gelohnt. Also, liebe Leute, ihr könnt ihn anrufen und da kann er euch mal erzählen, was alles nicht so toll ist an dem Yukon. Hast du dir mal auf der Messe den neuen angeguckt? Ist der wesentlich anders? Nee, wir waren eigentlich noch nicht auf einer Messe bis jetzt. Okay. Wie kamt ihr auf die Idee, genau den zu kaufen? Ein guter Freund, der hat den Grand Canyon S. Ja. Den haben wir dann auch mal am Wochenende ausgeliehen und sind Probe geliehen. Der ist ja auch extrem leise. Also der Möbelbau ist eigentlich okay, es war echt in Ja. Ordnung, aber der Hauptgrund, das Auto nicht zu kaufen, war dann in der Tat die Bettsituation. Also Bett, ja. Also Querbetten bei unserer Größe, also keine Chance. Ja. Okay. Und dann gab es eigentlich nur das Modell und das haben wir uns einmal angeguckt beim Händler und haben dann direkt gekauft. Länge ist 36, oder was hat er? Ich glaube ziemlich genau 6 Meter. Ne? 6 Meter, okay. Ja, du, die Männer haben es ja nicht so mit Längen, deswegen werden wir uns gleich mal das angucken. Macht mal zu, bitte. Denn jetzt kommt es zum Eigentlichen, wir sind bei Alpine, bei Marc Alpine. Und ihr habt euch einen Lebenstraum erfüllt. Ihr kommt aus Stuttgart, da hast du mir erzählt, in Stuttgart ist der Porsche 911 ein Golf GTI, denn jeder fährt da Porsche, da ist das Porsche-Werk. Ja, ist natürlich immer polarisierend, wenn man sowas sagt, aber ja, Porsche gibt es halt ziemlich häufig und ziemlich oft. Und also mich überzeugt eigentlich die Philosophie von Alpine. Heutzutage ein Auto mit Leichtbau, mit Großserienkomponenten. Das ist, glaube ich, eine gute Kombination und auch eine Antwort auf womöglich Energiekrise, ja, niedriger Spritverbrauch. Der ist relativ niedrig. Also ich spreche ja immer mit Marc Alpine und der hat gesagt, naja, wenn man da ein bisschen Spaß haben möchte, hallo. Ich hoffe, du bist nicht eingeschlafen, weil wir ein bisschen länger gebraucht. Im Gegenteil. Hallo, ich bin topfit. Ja, stell dich mal kurz vor. Geschichte. Marc Alpine Jakob.
im Alpin-Center Saarbrücken. Ich freue mich heute, euch live präsentieren zu können, eine echte Alpine A110S Auslieferung. So, das ist so. Ihr seid den weiten Weg aus Stuttgart ins Saarland gekommen. Ihr seid ja hier im Saarland geboren, beide. Ja, in Saarbrücken, ja. In Saarbrücken, du auch? Ja, korrekt. In Saarbrücke. In Saarbrücke, ja. So, und jetzt wohnt hier in der Nähe von Stuttgart. Du auch, ja. Mein Sohn auch, ja. In Dudweiler ist er geboren. So, und das ist es. Ja, da steht sie. Die Farbe hätte ich mir jetzt schöner ausgesucht. Also in schwarz, matt. Auch die Fenster sind zu, so kann man nicht fahren. Ja, stimmt. Ja, wir wissen auch gar nicht, was für eine Farbe das Auto hat. Jetzt sind wir mal gespannt. Wir haben es noch nicht gesehen. Das stimmt nicht. Die Farbe hast du gewusst. Das weiß ich. Aber ihr habt das Auto, so wie es jetzt ist, noch nicht gesehen, ne? Nee, das ist wirklich. Wir haben also jetzt konsequent gewartet. Ja. So, ich denke nämlich, die Farbe hast du gewusst. Aber du hast dich, es ist kein Wunder. Oh, hier. Jetzt darf ich nicht mehr frech werden. Er hat nämlich die Handschuhe angezogen. Sonst gibt es eine rüber. Ich bräuchte mal CO2 von dem Auto. Hast du die gerade da? Dann können wir die gerade einblenden. Das WLTP. Also hier haben wir eine A110S, nur aus rechtlichen Gründen. Das gleiche. Da ist es. Wir reden ja hier über 6,8 Liter. Gewicht 153 Gramm. Und jetzt habt ihr alles mal schriftlich. Damit haben wir Genüge getan. So. Ja, ich denke mal, wie geht das normal, Marc? Du ziehst irgendwann das Ding ab? Genau, auf Kommando. Auf Kommando. So, ihr seid dran. Bitte. Achso, ich kann es auch anzählen, wenn ihr wollt. Es gab auch keine Generalprobe, also ist alles live. Und, Wenn ihr hierher kommt, dann Ja. seht ihr, da wo ich anfange am besten, nämlich bei den schönsten Rundungen der Warte, ganz kurz, ich muss das mitfilmen. Wir haben heute Anno Domini, den 10. Dezember 2022. Du bist großer Fan von German Television, hast du mir erzählt. ja, in der Tat. Warum? Super Videos, immer sehr authentisch gemacht, das schätze ich. Und natürlich alles zum Thema Camping. Und zwischendurch kamen immer so die kleinen Alpin-Videos hier von Saarbrücken. Und das hat mich eigentlich dazu veranlasst, genau hier auch die Alpin zu kaufen. Gibt es ja auch in Stuttgart, oder? Alpin. Womöglich, ja, aber ich habe gar nicht nachgeguckt. Hast gar nicht nachgeguckt? Nee, für mich war wichtig, das hier in meiner Heimat dann auch zu machen. Und fand ich eine super Kombination. Der ist auch ein Hammer-Typ, oder? Der ist so, der stirbt ja für das Auto, habe ich das Gefühl, ja. Der würde, also wenn. in der Alpine Bettwäsche. Der würde, damit die Alpine nicht den Abhang runterfährt, würdest du sagen, komm, ich spring runter, rette sie. Absolut. Ja, es ist so. Okay, auf die Plätze, fertig, los! Eine Alpine in Bleu Alpine. Passen dazu die schwarzen GT Race. Warte, du musst etwas näher zu mir kommen, dann hört man dich besser. Passend dazu? Dazu die schwarzen GT Race Felgen mit blau lackierten Bremssätteln. Sensationell. Ich glaube, den musst du nicht zerlegen vorher, bevor du den fährst. Dann? Haben wir das wunderschöne Heck mit den schönen Rundungen. Diese Seite sieht übrigens auf dem Rückgrat genauso aus wie vorne. Oh, ist das schick. So, jetzt noch einmal ganz zum Schluss die Maske. Eure Alpine A110S. Tada! So, wir dürfen ja aus GEMA-Gründen, normal hätte ich jetzt noch eine Musik eingespielt, aber das machen wir jetzt nicht. Das ist der sportliche Motor. Pferde, was hat der? 300 PS. 300 PS. 40 Newtonmeter. Nochmal, wie viel Newtonmeter? 340. 340 Newtonmeter. Übertragen durch ein 7-Gang Doppelkupplungsgetriebe von G-Trag. Von G-Trag. Jawohl. Okay, verstehe. Dann habt ihr euch den individualisiert. Das ist jetzt keiner, der im Vorlauf war, sondern ihr habt euch den von der Pike zusammengestellt. Was ist dein Feeling? Hast du Gänsehaut? Ja, auf jeden Fall schon. Ganz aufgeregt. Reinsitzen. Extremer Leichtbau. 1100 Kilo, glaube ich, wiegt der Hobel. Und das ist der Schlüssel übrigens. Ja. So, das Ganze habt ihr zugelassen bei euch im Landkreis. Habt ihr Kennzeichen dabei? Ja. Wo sind sie? Wo sind die? Das ist eine der gute, Theke. hinter der Theke. Hinter der Theke. Ganz versteckt hinter der Ganz versteckt hinter der Theke. Du magst mal einsteigen? Achso, du musst auf dem Fahrersitz, oder? Ja, natürlich. So, mach mal. Schauen auf der Seite erstmal rein. Ganz wichtig für mich, wir haben innen Fortsetzung des Themas Blau, nämlich die blauen Ziernähte und 12 Uhr Markierung und auf dem Lenkrad blau das Alpin-Logo. Halt mal gerade die Nase rein, das riecht so geil. Das ist. Riechst du das? Ja. Ja. Das riecht nach neuem Auto. Das riecht. so schnell verfliegt irgendwann, ne? Nee, glaube ich nicht. Es ist so, also das Schlimme ist, ich kann es auch nicht festhalten, weil das ist eins der Sinne, die ich nicht übertragen kann im Fernsehen. Er riecht, warte mal, ich gehe mal rein.
Oh, er riecht so geil nach Neuwagen. Ah, das ist so ein Duft, den ich gar nicht beschreiben kann. So eine Mischung aus Leder, aus Kunststoffausdünstungen, Formaldehyd, die irgendwie reinkommen. Aber das ganze Gemisch, das macht Gänsehaut, oder? Ja, absolut. Genial. Mit Aluminium Mit Aluminium. gemischt. Und das macht die Mischung aus. Also Cola-Dose quasi. Wichtig, auf der rechten Seite bei der S serienmäßig Beifahrerfußstütze, ebenfalls aus Aluminium. Und hochgefahren ist schon in der Mitte das neue, seit 2022, Infotainment-System. Ach, da hat das Neue drin. Jawohl, selbstverständlich. Ihr habt das nicht reingebügelt, nachträglich. So, das ist Rückfahrkamera, Rückfahrkamera. die wir nachher gerne im Innern des Fahrzeugs. Wo denn? Wo ist sie? Die sitzt hier unten. Da unten, okay. Die ist neu jetzt, die Position, ne? Nein, die ist Anzeige, ganz genau. Und wir Anzeige ist haben neu. Die Anzeige in der Mitte. Und wir haben hier noch verbaut den Subwoofer mit 800 Watt, Focal Premium Soundsystem. Und wir haben hier noch, da sieht man es gut, das Sichtpaket verbaut mit den automatisch anklappbaren Außenspiegeln und dem automatisch abblendbaren Innenspiegel. Sag mal, wo Sachen hier nach Carbon aussehen, ist auch Carbon drin? Das ist echtes Carbon, jawohl. Hier in der matten Ausführung bei der So. S. Hat der eine Schneeflocke, die Reifen? Nein, Okay. Also heute wir haben das extra so gedeichselt mit dem himmlischen Herrn. Heute ist trocken und warm genug. Gott, super. Also haben wir das. Trotzdem vorsichtig sein. Allrad hat er nicht, oder? Nein, wir sind nach wie vor bei unserem alleinigen Antrieb auf der Hinterachse. Dort, wo auch der Motor sitzt. Es kam noch nie einer auf die Idee, den mal so 25 cm höher zu legen, anderes Fahrwerk Es gab rein. mal eine Studie, doch korrekt, sogar ganz witzig, passend zur Jahreszeit mit Skiträger und ein paar Skiern drauf. Wird aber nie in Serie gehen. Was ziemlich geil ist, der kann gar nicht schmutzig werden, weil der hat hier so Zwischendichtungen, damit nichts reinlaufen kann von außen. Ne? Die Einstiege sind in der Regel wirklich sehr, sehr sauber zu halten, ganz genau. So, wer fährt denn jetzt zurück von euch? Ja, wahrscheinlich ich. Du fährst zurück. So, dann Das ist Tradition. Also es fährt immer meine Frau. Ich sitze nebendran und mache Co-Pilot. Ja. man muss sagen, ihr kriegt alle 2 Monate, glaube ich, ein neues Auto, habt eine große Tiefgarage, da sind mittlerweile 400 Autos drin. Als Friseurmeisterin kriegt man allein vom Trinkgeld, kann man sich das so finanzieren. Oder? Natürlich, klar. Vor allen Dingen die Entscheidung jeden Morgen, welches Auto soll ich heute fahren, das ist schon wirklich schwierig. Das ist doof, gell? Das ist wirklich echt, ja. Und wir wissen gar nicht mehr, wie viele Autos es tatsächlich sind. Also von daher. Am Schluss habt ihr 2 Autos oder habt ihr noch ein Spielzeug irgendwo in der Garage? Ja, unser Spielzeug ist eigentlich unser Wohnmobil. Der Yukon. Der Yukon, genau. Ja, steig mal ein, denn der Sitz kann nämlich nicht verstellt werden, das ist das Coole. Ein Diskussionspunkt heute. Wir sind also hier das sind junge, dynamische, großgewachsene Menschen. Wir sind hier ein klein bisschen am oberen Anschlag, deswegen werden wir beim nächsten Saarlandbesuch, unten sieht man es, den Sitz auf tief stellen. Auch die Frage so, wie ich dich kenne, wirst du ein paar Schrauben auch noch losmachen können oder zur Not. Ja, ich glaube, ich lasse es lieber machen. Es gibt ein Auto, an dem ich rumschraube, das reicht dann auch. Okay, langt. So, fühlt sich an wie ein Handschuh? Ja, wunderbar. Ich glaube noch etwas das Lenkrad vielleicht noch näher und dann ist, glaube ich, alles perfekt. Boah, das hast du so verdient. Weißt du, wie schwer die Arbeit ist als Friseurmeisterin? Ja, auf jeden Fall. Das brauche ich ja gar nicht zu beschreiben. Nein. Sich dauernd nach vorne bücken, das machen. Du hast noch keinen Rücken? Nein, ich habe noch keinen Rücken, Gott sei Dank. Nee, Irgendwas an Händen schon? nee auch nicht. Auch nichts. Das Nee. heißt, du wurdest verschont, kann aber noch kommen, oder? Man Kann weiß alles nie. noch kommen, aber ich bin robust. Sag mal, du bist jeden Tag am Schaffen oder gibt es einen freien Tag noch bei Friseuren? Nee, ich habe auch noch einen freien Tag. Montags? Montags, genau. Ich hätte es Das war ja geahnt. früher so. So, das Lenkrad kann man anpassen, Marc. Erklär mal, ist das jetzt gut für Sie? Oder? Ne, ich glaube, sie will es noch ein bisschen rausziehen. Mittig unten den Hebel zu dir klappen und dann entsprechend positionieren. Boah, das Auto passt so gut zu dir, weißt du das? Ja, okay. So eine kleine, leichte Frau, also jetzt nicht zu klein, aber du bist ja doch eine zierlicher eher oder von der Statur her. Dann ein zierliches, leichtes Auto, das bedeutet, du tust dem Auto auch gut damit, dass du so leicht bist. Kannst dir vorstellen, das Gewicht, was dazu kommt, ist relativ gering, aber mit den Schuhen hier, ich kann es gerade mal zeigen, kannst du richtig Gas geben. Ja. Automatikfahren tust du ja eh schon Zeit deines Lebens. Ja, also relativ lange zumindest mal jetzt, ja. Boah, das steht dir echt gut. So, das blaue Logo hast du gesagt in der Mitte, das ist in der Farbe? So. Das ist Alpine Bleu, wie der Rest. Wirklich hier als letzter Farbtupfer, als i-Tüpfelchen, Tüpfelchen auf dem i. So, ihr hört wahrscheinlich auch in Stuttgart Radio Salü den ganzen Tag oder der Wettermüller morgens. Nee, weniger. Okay, sehr schön.
Ich habe sie gefragt, ja. Es hätte eine andere Antwort kommen können, aber das habe ich jetzt mal. Das haben wir eben nämlich Ein Head-Up-Display oder was? Vorbesprechung noch nicht. Ja, sag. Es gibt einen wichtigen Aufkleber im Fall aller Fälle, national, international, Wo? die Assistance von Alpine. Also sollte mal irgendwas passieren, was ja sehr unwahrscheinlich ist hier bei dem Das Auto. ist noch nie vorgekommen. Was ist da drin hinten? Man kann da irgendwas reinmachen? Kofferraum? Wir haben noch hier den Kofferraum mit natürlich Safety Pack Original von Alpine. Das wird warm im Kofferraum? Das wird warm, man sollte keine Lebensmittel. Also nicht zum Lollo fahren, die Cremetorte hinten rein. Ja, oder man muss schnell genug sein, womöglich. Ne? Wunderschön, hier auch verpackt, wie so vieles, elegant. Die komplette Bedienungsanleitung, die kann man hier hinten links, Thorsten, du findest sie wieder. Magnet festmachen. oder was? Genau, Scratch. Scratch, ich wollte gerade sagen, ist ja Alu alles. Rechts, was ich hoffe, Ja. dass er auch nie braucht, haben wir die Pannenhilfe, wenn mal ein Reifen platt sein sollte, Nagel gefangen, dann nur bedingt einsatzfähig, gibt es immer mehr mit Kompressor, mit Dichtmittel, dass ihr mobil bleibt. Gut, es gibt ja auch Meistens Schaum. regnet es ja. Also es gibt eine Kleinigkeit, die muss man sagen, bei dir bei der Auslieferung, du legst unglaublich viel Wert auf Details. Und zwar hast du heute deine blaue Uhr angezogen und ein blaues Ganz blau. Kettchen. Ich zeig mal gerade, da vorne ist die blaue Uhr. Passend zur Farbe, da ist das blaue Kettchen mit drin. Hier ist das blaue Alpine. So, jetzt reicht's aber. So, wenn es aber jetzt gelb wäre, dann wäre alles in gelb jetzt. Nein, so weit gehen wir nicht. Zufall jetzt. Es bleibt blau. Das ist die Farbe schlechthin für einen Alpine, muss man sagen. Das ist, ich glaube, die heißt sogar Alpine, oder? Die heißt Alpine Bleu, die geht immer und nach wie vor etwa 80% sind in diesem Farbton lackiert. So, Das steht ihr einfach am besten. Ihr reist ja mit leichtem Gepäck, ja. Theoretisch könntest du den ja mit der Anhängerkupplung hinten an den. Hast du überlegt mal? Ja, hatten wir kurz überlegt, ja, aber nee, wir fahren auf der eigenen Achse natürlich und schön gemütlich hintereinander her über Land. Ich meine, wenn ihr jetzt auf Reisen seid, weil der Benz selber, der wird es gar nicht merken bei der Power. Ja, wäre natürlich eine Option, ja. Das könnte man mal überlegen, ja. Müsste man einen Hänger ausleihen. Mach mal bitte vorne auf, Marc, dass wir mal reingucken. Denn es gibt ein spezielles Kofferset. Das habt ihr auch schon geordert, oder? Nee, Koffer haben wir noch genug, aber wir müssen gucken, ob sie passen. Ja? Ansonsten müssen wir die noch nachkaufen. So, ich habe gehört, da passen normale Flugkoffer rein, so Handgepäckkoffer. Du hast dich ja erstmal schlau gemacht aus den ganzen Filmen. Hast du den letzten IP-Film eigentlich gesehen, den wir veröffentlicht haben? Ja, genau, habe ich gesehen. Das war die gelbe, glaube ich, die wir gezeigt Die haben. Ne? orangefarbene da hinten, wo Ja. wir ganz zum Schluss eben diese Auslieferung angekündigt haben. Da war die mit drin. So, da haben wir euch schon gesagt. Ja, ganzes Alu. Sensationelles Auto. Magst du es einmal ganz kurz starten? Wer will? Einmal, dass wir den Motor mal anmachen. Die Madame. Ein Klappenauspuff kannst gerne wieder, genau. Marc, mach mal zu. Boah, was für ein Feeling, oder? Super. Das Ganze halten wir fest auf Video, denn Gut an. nochmal. Das hört sich gut an. Ist jetzt schon auf, der Auspuff? So, jetzt kommen die Schilder gleich noch drauf und dann geht's ab nach Hause, oder? Ja, dann geht es wieder Richtung Stuttgart zurück. Ja. So, jetzt ist die Klappe zu. Also zum Starten hat er sie kurz auf. Ja. Ah, ist schon krass, der Unterschied, oder? Ohne mit Klappe. Ja, hört sich auch besser an wie der Yukon, ne? Natürlich. Ja, aber der Sechszylinder klingt auch gut. Ja, ist ein super Motor. Ja. Perfekt. So, sie ist drin. Jetzt gibt es noch ein paar Sachen. Voll digitales Cockpit, hast du gesehen vorne? Ja. Auch schick. Aber das Coole hier ist eigentlich diese Leichtigkeit, dass du, ich bin ja mal mit ihm mitgefahren, das Ding macht alles mit, reagiert unglaublich direkt. Also wir sind sie in der Tat auch noch nicht gefahren. Nochmal, ihr habt ihn gekauft ohne Probefahrt. Ja. Also ich habe darauf vertraut, dass es funktioniert. Wir haben Hast du das das alles. Probefahrtvideo gesehen von mir? Ja, das habe ich gesehen. Ja. Wo wir im Saarland unterwegs waren und ich dauernd gesagt habe, mach mal langsamer, sonst können die sehen. Ja, und es war auch mal toll, nochmal die Gegend zu sehen, wo ihr rumgefahren seid, also die alte Heimat. Ja. Toll. Von daher wirklich blind gekauft, sozusagen. Ist das so? Sie lernt gerade das Handy an, merke ich gerade per Bluetooth, denn das kann man machen. Nina, mach mal gerade das Auto bitte aus.
Ich muss euch leider verlassen, denn wir werden abmoderieren und ich werde euch jetzt in die Heimat schicken, denn der Marc wird euch noch jetzt die Detaileinweisung geben. So ist es. Warte, ich komme. Jetzt. Jawohl, wir haben gerade schon Ihr Handy angebunden. Wir legen nachher das zweite Handy vom Thorsten drauf. Und dann ganz wichtig, die S verfügt ja serienmäßig über die Applikation Telemetrix. Die werde ich Ihnen noch vorstellen. Ganz wichtig für die Gesundheit des Motors habe ich da nebeneinander gelegt Öldruck und Öltemperatur, damit die immer im gesunden Bereich sind. Okay, so da ist es. Wir sind in Saarbrücken beim Alpine Centre Saarbrücken. Ist das korrekt? Alpine Centre Saarbrücken? So. Ganz tolle Und ganz tolle pandemiekonform halten wir uns alle ganz lieb, sage ich mal. Und das ist schön zu wissen, denn ihr habt was ganz Tolles. Kann man die im Winter fahren, das denkst du? Ja, ich denke schon. Ja. Wenn du mal hinten mal guckst, da sind die Berge mit Schnee und allem drum und dran. Man kann sie, oder Marc? Man kann, absolut. Es macht richtig Spaß. So, und hier sind 3 Stück. Kommt mal bitte nach vorne. Ich brauche mal gerade ein Startbild, dass wir das einmal noch haben. Und stellt euch mal zu dritt, genauso wie ihr wart, nebeneinander. Genau, jetzt mal alle 3 zusammen. So, und die Sonne ist ein bisschen blöd jetzt, aber das spielt keine Rolle, machen wir trotzdem. Vielen Dank fürs Einschalten heute am 10. Dezember 2022 in Saarbrücken. 3 Saarländer und ein in Trier geborener. Und der 4. an der Kamera. Tschüss.